Der is aa weg. Un ich glaab, es war noch irgendein Raketenwerfer da, oder? Bin an ihm dran. Ich hab hier eine Kugel. Extra für dich. Ich hab eine Granate extra für dich. Gib auf, Alter. Alter, was san denn das hier? Is denn der jetzt weg grad? Kann ich mir nicht vorstellen. Den hammer doch gar nicht erwischt. Oder? Da war er. So, jetzt hätt ich gern wieder eine Weste. Im Moment nicht möglich. So, die Markierung heißt, dass wir da hinter müssen. San wir doch richtig? Crow befindet sich jetzt irgendwo vor Ihnen. Das ist nur so ein Gedanke, aber ich würde vorschlagen, dass Sie Crow erledigen, bevor er mit dem System Verstärkung anfordern kann. Wenn Sie es allerdings vorziehen sollten, von mehreren Leuten beschossen zu werden, ist das Ihre Sache. Eliminieren Sie Crow. Crow ist der, der uns vorher auf dem Frachter beschossen hat. Ach, die haben uns schon wieder entdeckt. Das is nett. Aua. Ne, selber schuld. Und ich seh vor lauter Gemüse nix. So, schnell mal durch, Lona. Ach, die hammer aa noch. So, wir nehmen mal die da. Haben die Herren zufälligerweise eine Weste? Nix so wirklich. Was is denn das da vorn? Und da stehen se. Und das nicht wenige. Ach, die sind ja überall. Ich glaub, das war ein Fehler zum Schießen. Nimm die! Alles okay? Wo hat er sich nur versteckt? Hinterm Baum hat er sich versteckt. Der schleicht dann auf uns zu. Ja. Ich vermute mal, ein Heckenschütze. So, also das lustige Spielchen nochmal von vorne. Das, glaub ich, kann jetzt wieder etwas kniffliger werden. Siehst du was? Also, glaub, drei sind schon mal geflogen. Einer noch. Zumindest die erste Welle. Okay, das waren die ersten Herren. Aber da hinten haben wir noch einige mehrer. Jetzt muss ich mir mal überlegen. Kann ich das abwerfen? Nix. Ich glaub, so mächtig sin wir nix. Wer is denn das da unten? Wir haben keinen Sniper, das ist das Schlechte. Hey, wer ist da? Ich vermute mal Bossfight. Dir zeig ich, wer der Stärkere ist. Du bist so gut wie tot. Der kommt jetzt aber nicht da gelaufen. Kontakt verloren. Wie Kontakt verloren? Ich bin noch da. Ich seh aber auch keinen mehr. Da hinten ist der andere. Haut nix so hie, wie ich mir das denkt hab. Also ein gepflegter Kopfschuss geht nix. Bin an ihm dran. Wo steckt der Kerl? So, was haben wir denn neu im Angebot? Was ist denn das für Granaten? Rauchgranaten? Ach, das war Blendgranaten. Jetzt seh ich nämlich auch nix mehr. Oh oh. War die falsche Tasten. Das Blöde is, ich komm nix an. Der steht genau da hinten. Keine Bewegung. Du bist erledigt, Mann. Der is, glaub ich, umgefallen. Da hinten ist der Typ mit dem Cowboy-Hut. Mal schauen, was er dazu sagt. Also erwischt hat's ihn. Glaub ich, hat ihm auch ganz gut gefallen. Aber er läuft umeinander. Muss ich nur schauen, wo er is. Irgendwo vor mir sind die. Jetzt is nur noch einer. Und zwar Crow persönlich. Ich trau mich grad nicht ums Eck gehen. Weil ich vermute, dass er mir eine schießt. Oh, ein Westen. Der muss. Da hinten muss er mal stehen. Ich hab ihn gesehen. So, was denn das jetzt mit Crow? Scheißdreck. Irgendwo ist ein Heckenschütze. Aber ich weiß nicht wo. Oida, grad noch Glück ghabt. Crow, melden Sie sich, Crow. Was zur Hölle ist da los? Melden Sie sich! Sie sind also der berühmte Dr. Krieger. Wer ist da? Werden Sie noch früh genug erfahren. Des war net der Crow, der liegt nämlich do hinten. Oder war des? Was is denn des für e Knarre? Werfen mer mol. Werfen mer die do weg. Was hat denn der do Lustiges? Oh. Des schaut auf jeden Fall lustig aus. So, und jetzt san mer, wo san mer denn jetzt? Doyle, bin beim LKW. Schließen Sie den PDA an das Datenübertragung. Jack, melden Sie sich. Ja? Ich bin auf dem Weg zu Ihrer Position. Sie haben die Daten hochgeladen. Das war gute Arbeit. Ja, die hammer uffglad und jetzt eliminieren Sie Crow, Jack. Laden. Bingo! Jetzt wissen wir, wo sie das Mutagen herstellen. Er hatte außerdem noch die Aktivierungssequenz für eine Atombombe bei sich, mit der sie bestimmt ihre Spuren verwischen wollten. Oh, klar. Ab jetzt wird's bestimmt alles ein Kinderspiel. Behalten Sie nur schön den Dschungel im Auge, Jack. Jetzt, wo etwas Zeit ist, nennen Sie mir noch mal ein paar Details. Krieger war ein leitender Wissenschaftler des Verteidigungsministeriums. Spezialgebiet genetische Verbesserungen an Menschen. Die Trigenen. Genau. Und wo kommt die CIA ins Spiel? Der Armeegeheimdienst hat Krieger wegen unerlaubter Tests an Menschen gefeuert. Danach hat der Kerl sich selbstständig gemacht und wir haben ihm Doyle geschickt. Sind wir hier, um Doyle zu retten oder um Krieger zu stoppen? Ich bin hier, damit diese Viecher nicht die Insel verlassen. Sie habe ich nur dabei, weil ich dachte, ich könnte vielleicht Hilfe gebrauchen. Na, das ist ja ein Kompliment. Guter Junge. Laut Doyle ist ein Söldnerlager in dieser Gegend. Besuchen wir sie mal.